Herzlich willkommen! Ich möchte euch gerne den Angel Sound von Jumper vorstellen. Das ist ein Ultraschall-Fetal-Doppler, womit man den Herzschlag ihres Babys hören kann. Zu diesem Equipment gab es noch einmal diese Kopfhörer dabei. Die benutze ich halt gerne, wenn ich alleine den Herzschlag hören will, ohne eine Aufnahme. Und da gibt es natürlich auch ein Aufnahmekabel, das ich jetzt schon mal in meinem Laptop gesteckt habe. Und dieses wird dann mit dem vorinstallierten Audiorekorder von Windows aufgenommen. Hier, wie man sieht, kann man dann auf Aufnahme drücken und dann wird eine grüne Leiste erscheinen. Das bedeutet, dass man diese Aufnahme sehr gut hören kann und nicht zu leise. Ja, zu diesem Angel Sound gab es dann auch noch einmal ein Ultraschallgel dabei, auf Wasserbasis hergestellt. Ich benutze es nur sehr, sehr selten, da ich lieber das Babygel von Johnson benutze, denn damit kann ich später auch mein Bauch eincremen und auch noch dazu pflegen. Ja, drehen wir das jetzt einmal um. Hier auf diese Fläche werde ich dann das Gel drauf machen, nicht zu viel, denn ich habe damit einmal Erfahrung gemacht, dass da ja hier die Batterie drin ist und dieser Schlitz, dass da auch ab und zu mal gerne Gel reinläuft. Und somit musste ich dann halt auch die Batterie plus das Ganze ein bisschen sauber machen und das war mir zu viel Schmutz. So, da möchte ich euch gerne jetzt zeigen, wie man das Gerät anwendet. Hier gibt es ein Rad, das macht man an, zack, eine grüne Lampe leuchtet auf. Desto weiter man dreht, desto lauter wird auch die Aufnahme oder man hört es auch. So, machen wir jetzt mal nicht so laut. Die Kopfhörer habe ich jetzt nicht drin, aber wir stellen uns einfach vor, dass das Kopfhörerkabel wäre und ich würde jetzt den Herzschlag suchen. So, ich lege dann auf meinen Bauch auf. Dann wird gesucht. Manchmal muss man auch ein bisschen Druck ausüben, um auch irgendwas zu finden. So, dann stellen wir uns jetzt mal vor, ich habe jetzt den Herzschlag gefunden und wir möchten dieses gerne aufnehmen. So, das Aufnahmekabel muss natürlich reingesteckt werden, am PC wieder verbunden werden und dann können wir auf Aufnahme drücken. Ich werde jetzt nicht das Herzschlag meines Babys aufnehmen, sondern meinen eigenen. Dazu drücke ich jetzt erstmal auf Aufnahme beginnen. Man sieht, die Aufnahme läuft. Und jetzt gehe ich zu meinem Herz und nehme das auf. Hier sieht man ganz schön, wie sich der grüne Balken im Takt meines Herzschlages bewegt. Ganz schön zu sehen. Das kann man jetzt so lange machen, wie man möchte. Wir machen jetzt aber nicht so lange. So, dann auf Aufnahme beenden. Dann wird stehen, wo man das gerne speichern möchte. Ich suche mir jetzt einfach mal den Desktop aus, gebe einen Namen ein und speichere das. So. Da ich auch schon mal was vorbereitet habe, möchte ich euch gerne auch vorspielen, wie sich Herztöne anhören und wie sich die Nabelschnur anhört. Das sind einmal die Herztöne.
jetzt möchte ich euch gerne zeigen, wie sich die Nabelschnur anhört. Das dauert ein bisschen, es muss gerade einmal laden. In der Zeit kann ich euch mal zeigen, dass man genau darauf achten muss, wo man denn auch das Aufnahmekabel reinstecken muss. Auf Mikrofon und nicht auf Kopfhörer. Das ist halt ganz wichtig. So. Dann hören wir uns jetzt mal die Nabelschnur an. Das war ein Tritt. Und zum Ende tretet das Baby mich auch noch mal. Ein bisschen leise. Hat so ein peitschendes Geräusch. Und treten. Zack. Ja, ich hoffe, dass ich euch den Internet Sound ein bisschen näher bringen konnte und auch unterstützend, wie man eine Aufnahme tätigt. Und ja, wenn ihr Fragen habt, könnt ihr gerne unter den Kommentaren etwas schreiben. Ich würde mich sehr freuen und wünsche euch noch sehr viel Spaß und Erfolg mit eurem Angel Sound. Tschüss. Ach, ich habe noch ganz vergessen, falls ihr wissen wollt, in welcher Schwangerschaftswoche ich dieses aufgenommen habe, das war, meine ich, in der 17. Woche. Ich bin jetzt 18, ich meine, letzte Woche hätte ich das Jahr, 17. Woche habe ich diese Aufnahme meines Babys aufgenommen. Ja, ich wünsche euch noch viel Spaß damit. Tschüss.